Herzlich willkommen. Hier ist User Paul mit dem Thema LibreOffice Calc, Spalten und Zeilen einfügen. Sie können Spalten und Zeilen einzeln oder gruppiert einfügen. Wenn Sie eine Spalte einfügen, wird diese links von der aktuellen Spalte eingefügt. Wenn Sie eine Zeile einfügen, wird diese oberhalb der aktuellen Zeile eingefügt. Die Zellformatierung der neu eingefügten Spalte Zeile entspricht der Formatierung der entsprechenden Spalte Zeile vor dem Einfügen. Eine einzelne Spalte oder Zeile einfügen. Sie können den Menüpunkt Einfügen verwenden. Wählen Sie eine Zelle, Spalte oder Zeile aus, um an dieser Stelle eine neue Spalte oder Zeile einzufügen. Zum Beispiel hier C2. Wählen Sie den Menübefehl Einfügen, Spalten oder beziehungsweise Einfügen Zeilen. Hier mal Spalten. Mit der Maus gehen Sie wie folgt vor. Wählen Sie eine Zelle, Spalte oder Zeile aus, um an dieser Stelle eine neue Spalte oder Zeile einzufügen. Führen Sie einen Rechtsklick auf den Spalten- oder Zeilenkopf aus, zum Beispiel hier 4. Wählen Sie aus dem Kontextmenü Spalte einfügen bzw. Zeile einfügen. Mehrere Spalten oder Zeilen einfügen. Anstatt nur eine Spalte oder Zeile einzufügen, können auch mehrere Spalten oder Zeilen auf einmal eingefügt werden. Gehen Sie dazu wie folgt vor. Wählen Sie die erforderliche Anzahl an Spalten bzw. Zeilen aus, die Sie einfügen möchten. Zum Beispiel 2. Verfahren Sie dann wie bei einzelne Spalte oder Zeile einfügen. Rechtsklick auf den Spaltenkopf und Spalten einfügen auswählen. Das war User Paul von OpenScreencast. Ciao und viel Glück!